Green Chicken, Bitches. Hey, das ist unser neuer Kanal. Eigentlich habe ich einen Kanal, The Kryler, und ich mache die eigentlich noch mit jemand anderem zusammen. Janik Konstroffer nennt, den könnt ihr auch mal suchen. Die sind auch beide in der Beschreibung. Und das ist mal ganz schnell. Wir machen Comedy. Wir sind zwei Jungs, die aus Ulm, sag ich einfach mal. Und ja, wir machen Comedy, machen es ein bisschen wie Broken Thumbs, aber ihr sagt jetzt nicht, dass es geklaut ist, weil sowas kotzt es richtig an. Und ich hoffe, dass das erste Video, bald kommen auch Videos, dann ist auch ein Intro davor. Und ja, das wird Comedy, das wird unterhaltsam. Ich hoffe, ihr bringen euch zum Lachen. Und